Feucht, fröhlich und locker geht's weiter bei Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Link Evolution. Nein, das Spiel selber wäre cool, aber das Duell gegen Kali Karmine ist ziemlich nervig. In ihrer Kack-Zukunftsvision. Ihr seht aber, jetzt plötzlich bin ich irgendwie wieder am Drücker. Und ich glaube, es könnte auch schon gleich vorbei sein. Ah, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Es hat sich gelohnt, das Duell Offscreen zu machen. Bis hierhin zumindest. Kali, Kali! Hatush Kali, kannst du mich hören? Ja, Jack, ich höre dich. Du schaffst es, glaube an dich. Ich weiß, Jack, ich werde es schaffen, aber nicht hier. Ich werde alles tun, um dich zurückzubringen. Ich werde nie die Hoffnung aufgeben, ich werde nie aufhören, für dich zu kämpfen, Kali. Ich weiß, Jack, deshalb bist du meine Nummer 1. Nun denn, ich denke, es ist an der Zeit, dass ich mich auf den Weg mache. Bye, bye. Ich werde nie vergessen, was du für mich getan hast. Ich vergesse es auch nie wieder. Was für Kackduelle. So, Wahrheit und Konsequenzen, das nächste Duell. Bis auf eine finstere Auserwählte sind keine mehr übrig geblieben. Und es war an Akisa, auch diese zu besiegen. So schnell kann es gehen. Das lobe ich mir. Akisas Deck ist auf Pflanzen aufgebaut. Ist also, könnte man sagen, gewissermaßen ein Structure Deck. Oder auch ein Themendeck, wie auch immer man das formulieren möchte. Da habe ich ja gar nichts gegen. Im Gegenteil. Die Frage ist bloß, wie ist es genau aufgebaut? Also, Einzelfeuerblüte ist eigentlich schon mal cool. Wir haben einen Empfänger. So, ich spiele erstmal die Karte verdeckt und dann spiele ich Einzelfeuerblüte. Wozu? Na, für die Special Ability natürlich. Kopf aus Malen, rufe ein neues Pflanzenmonster aufs Feld. Stufending. War da auf dem Friedhof? Spore. Nee, mehr auf dem Friedhof. Auch mehr auf dem Friedhof. Irgendwas. Ja, komm hier, die Gigapflanze. Die ist cool. Gigapflanze. Ein Zwilling. Das Monster. Was? Warte mal. Zu 0 oder wäre mir jetzt eigentlich noch egal? Ah ja. Den Quatsch ist das versuchen, ja? Oder von mir aus? Können wir so machen. Dann rufe ich mal meine Rosenfee. Ist jetzt ein Spezialmonster, kein normales Monster? Offenbar schon, wa? Ne, Switch kann ich auch nicht, aber ich habe noch die Dornenmauern, also gar kein Thema, aber ich kann trotzdem angreifen mit der Rosenfee. Ja, mit Gigapflanze angreifen. Geht schon, nur mit 0 Angriffspunkten bringt es nicht viel. Und sie muss schön bezahlen. Die Scherbe der Gier. Macht die schon wieder. Ah, okay. Also. Warte mal, glaube ich auch noch. Dann rufe ich nochmal eine Einzelfeuerblüte. Aktiviere ihre Special Ability. Die Pflanze bringt mir zwar nicht mehr viel, ja, stimmt eigentlich auch. Da bringt die gerade wirklich gar nichts mehr.
Kopierpflanze ist natürlich jetzt generell gar keine mal so schlechte Idee. Übler Dorn. Ah, guck mal an, da haben wir noch mehr davon im Deck. Okay. Mach doch das mal. Erstmal kriegt es noch ein bisschen Damage. Kann hier noch ein paar Dornen mehr aufs Feld rufen. Und mit all diesen Monstern kann ich jetzt problemlos angreifen. Also ich habe keine Ahnung, was heute los ist. Kali hatte vorhin irgendwie nichts richtig anzubieten. Misty Martiniert auch nicht, nichts Besonderes. Klar, sie hat 4 Zauberkanten auf dem Feld, aber bringt ja nichts. Gut, mein Angriff bringt jetzt auch nicht so viel, müssen wir zugeben. Aber Kleinvieh macht auch Mist. Und ich habe immer noch den schwarzen Rosendrachen in der Hinterhand. Langsam aber sicher mal ziehen sollte. Warte mal. Wir haben 3, 4, 5, 6, 7, 8 oder 5. War dann noch Stufe 2, war? Ja, wird langsam mal Zeit, ihn zu rufen. Aber erstmal noch gucken, was wir sonst noch so haben. Ich werde mal eine kleine Spur rufen. Und dann weltbekannten schwarzen Rosendrachen. Tada, da ist er. Ne, warte mal, wenn ich den Effekt jetzt nutze. Ja, eben. Aktuell bringt mir das noch nicht so viel, wenn wir ehrlich sind. Ja gut, auch alle Kanzlerstimmen wären vielleicht schon nicht gewesen, aber wenn der Mann kann auch alle futsch. Und solange sie noch bezahlen muss, aber doch nichts gegen. So, Freunde. Ich mach mal eine Jägerpflanze raus. Und reptilianische Wache. Faszinierend. Irgendwie ein stärkeres Monster. Schon nicht schlecht. Vielleicht eine Rosenfee. Ja, ja. Kleinvieh macht Mist. Nicht viel, aber stetig. Aber in dem Quatsch-Ding hier. Friedensboot. Ja, ich bringe den Frieden. Ja, aber irgendwann hat sie keinen Bock mehr auf den Frieden. Marsch der Monarchen. Weder ruft sie hier Monarchen. Also noch einmal. Das bringt's ja. Ja. Ich würde mal sagen, schön irgendwie. Irgendwie auch nicht. Die sind ein bisschen schräg. Ja, ich könnte jetzt natürlich alle Karten zerstören. Was mache ich dann? Dann hier nochmal einen setzen, noch von vorne anfangen? Nee, ich weiß nicht. Friedhof in die Verteidigung, in die Angriffsposition beschwören. Das ist natürlich auch faszinierend. Guck mal, wir gucken mal.
Da ist er, Freund. Der gewonnene, unsterbliche... Ja, Gesundheit. Wobei sie nur nichts machen kann, weil sie keine Feldzauberkarte hat. Wir hingegen können auch nicht viel machen. Nee. Wir sind momentan beide ein bisschen ausmanövriert, könnte man sagen. Oh nun, Donnermauer. Welche Karte? Achso. Weil es ein Schnellspielzauber ist. In die Bock hätte ich ja schon. Na dann. Erdgebunden Unsterblicher gegen einen heiligen Drachen. Oder einfach einer halt der 5 Drachen, ihr wisst schon, was ich meine. Das könnt ihr so haben, Freunde. Schwarzer Rosendrache. Ja, ja, Misty, die ganze Mühe für nix. Wieder eine Karte verdeckt setzen. Und diese natürlich auch. Wunderball. Ernsthaft? Oh Mann, eine Zwielichtrosenritterin. Lange nicht mehr gesehen. Ja, warum mache ich nichts? Was war denn? Aha, wollte gerade sagen. Wiederum auch ein Empfänger, das stört mich jetzt aber gerade eher weniger. Ich kann eigentlich den anderen Effekt nicht nutzen. Ah, Empfänger muss ein Typ Pflanze, ja, er ist ja Krieger hier. Sie hat irgendwie mit ihren Schlangen, wa? Ich weiß auch nicht, was er soll. Immer noch ein bisschen unklar, was das Ganze genau soll, aber bitteschön. Juhu. So, also das Problem sind alles Empfänger, die ich jetzt gerade hier auf dem Feld habe. Es ist ein Hexenmonster, ist ja nicht so irgendwie, man sagen könnte, hey, ja, ist eine coole Pflanze. Ah, verlorenes Schwert, okay. Deswegen geht's nicht. Egal, hier kann ich trotzdem angreifen. Aber noch ein bisschen Schaden reinzudrücken. Also muss trotzdem zugeben, es ist ein interessantes Duell. Kann ich nicht anders formulieren. Oh, jetzt habe ich aber Angst. Jetzt habe ich richtig Schiss. Nee, ich warte mal noch ab.
Ja, schade war. Hä? Was soll das bringen? Das hat sich ja gelohnt, Freunde. Tja, aber warum eigentlich nicht? War Schrei der Untoten. Also, ganz ehrlich, ich weiß vielleicht ein bisschen ruhig oder vielleicht ein bisschen verwirrt, aber ich verstehe Mrs. Taktik irgendwie nicht so richtig. Die ist irgendwie schleierhaft. Eine ganz seltsame Strategie. Was ist los? Warum erbebt die Erde? Schau mal da drüben. Da ein Winzer Auserwählter? Wer könnte das sein? Vor allem haben wir die Geschichte von Mist jetzt überhaupt nicht erfahren. Kein Wissen davon. Das ist irgendwie auch... Eigentlich ist es eine traurige Geschichte von ihr. Die jetzt überhaupt nichts davon erfahren haben. Götterdämmerung. Ja, Freunde, das ist ja auch schon das letzte Duell in der zweiten Staffel von Yu-Gi-Oh! 5Ds. Nachher geht es mit der dritten hier weiter. Ich glaube, die vierte kommt hier zum Abschluss auch noch. Also, ja. Wir sind gut dabei, kann man sagen. Also, los geht's, Götterdämmerung. Den Auserwählten ist es nicht gelungen, alle finsteren Auserwählten vor Sonnenuntergang zu besiegen. Und der König der Unterwelt ist auferstanden. Jose und die anderen Auserwählten wurden vom feuerroten Drachen zu Rex Goodwin gebracht. Ist nicht der Tempel unter Goodwins Haus? Der König der Unterwelt kommt hierher, aber warum? Ich weiß es nicht. Erlaubt mir euch, das zu erklären. Ihr habt die finsteren Auserwählten zwar besiegt, aber nicht rechtzeitig, um das Tor zur Unterwelt zu schließen. Der König der Unterwelt kommt hierher, um dem Ritual beizuwohnen. Welchem Ritual? Das Ritual, das bereits seit vielen Jahrtausenden in diesem Tempel abgehalten wird. Dieses rituelle Duell wird es mir ermöglichen, die ganze Macht an mich zu reißen und die Welt zu beherrschen. Ich werde auch Auserwählte vernichten und die Unterwelt verbannen. Im Gegenzug wird der König der Unterwelt meine Wünsche erfüllen. Ich kann endlich meinen ultimativen Plan umsetzen. Also, stellst du dich diesem Duell oder nicht? Natürlich, wenn es bedeutet, dass ein Monster verschwindet, wenn ich gewinne, dann gerne. Klingt fair. Dennoch werdet ihr diejenigen sein, die hier eine Niederlage anstecken müssen. Wir werden sehen. Lass uns anfangen. Vor allem Goodwin spricht von der Mehrzahl. Im Anime ist es ja so, dass sie zu dritt gegeneinander treten, aber es ist eigentlich eher eine Art Turbo-Duell. Aber das gibt es ja hier nicht. Noch keine Frage dazu, warum Rex Goodwin plötzlich ein Kings Auserwählter ist, oder zumindest so aussieht wie einer. Und wieso der feuerrote Drache sie überhaupt alle zu ihm gebracht hat. Jose, was hast du da in der Hand? Ich finde die ein bisschen creepy, Kumpel. Tja. Und nun? Was haben wir alles Schönes? Wir haben ein paar Gerümpel-Bogenschütze. Die wären wohl eine Option. Da spiele ich mal Stimmen und hole mir einen Gerümpel. Ja, könnte man einen Schnellzieh-Synchron machen. Warum nicht? Das haben wir noch nie eingesetzt hier. So, dann rufen wir mal Tempokrieger im Angriffsmodus. Weil ich natürlich sehr gefährlich bin. Tempokrieger, Special Ability und Angriff. Oh, ein Riesenrad hat ein Erddeck. Aha. Das Kackvieh. Ja, hat er irgendwie auch im Anime verwendet, um sowohl normale Synchromonster als auch finstere Synchromonster zu rufen. War irgendwie ein bisschen schräg. Der Trickreiche, guck mal einen an. Und einen scheinigen Elfen.
Na dann. Mal gucken. Sternenstab Xianlong. Position beschwören. Zerstört werden. Erstmal vielleicht Schnellziel synchron. Zeig dir, mein Kumpel. Ich weiß, Stachelschaubenigel können wir jetzt bereits nutzen, aber ich nehme, glaube ich, Abstimmgeschirr. Wenn wir den schon mal haben. Synchrobeschwörung, zeige dich, Gerümpel, Bogenschütze. Goodwin, ich mach dich platt, obwohl die Folge schon vorbei ist. Was schaffst du wirklich? Danke. Jetzt ging das zurück. Da erstmal der abhauen. Und dann Gerümpelbogenschütze. Jo. Ein bisschen wenig Zauberfallenkarten auf der Hand, aber ansonsten läuft es ganz anständig. Der ist auch leicht schräg. Zeig dich, Gerümpel, Synchronisierer. Den gibt's ja auch noch. So, dann darfst du mal Tempokrieger rufen. Gehen wir jetzt hier nämlich hier ein bisschen auf Turbo. Stufe 8, Stufe 10, Stufe 5, nochmal Stufe 7. Ne, wir rufen Stufe 5 an. Ich hab Bock auf Gerümpelkrieger. Synchrobeschwörung, yeah. Gerümpelmonster zum Appell. Gerümpelbogenschütze, bitte einmal entfernen. Dankeschön. Und jetzt, meine Freunde, direkter Angriff. Ja, da macht er nicht mehr viel, der Gute. Nochmal ein Abstimmgeschirr, alles klar, nochmal Stachelschrauben, Igel. Ich mach's trotzdem, kann man momentan nichts machen. Und ganz ehrlich, Freunde, so wie es aussieht, ist bereits vorbei, wa? Obwohl, ich könnte eigentlich noch, warte mal. Ja, ich glaube nicht so, wie ich gerne gehabt hätte. Schau jetzt mal. Trümmerdrache generell, cooles Monster und so. Ah, deswegen. 4, 6, 7. Also für Stufe 7 reicht natürlich. Für Stufe 8 halt nicht. Ich hätte also Abstimmgeschirr, ja, aber der Effekt gilt dann nicht mehr. Ich hätte eigentlich mit Schildflügel nochmal mit dem Stachelschraubenigel hantieren sollen. Dann hätte diese Strategie funktioniert. Also die halt zwischen einen Trümmerdrachen zu nutzen, um danach Sternstabdrache zu rufen. Tja, Freunde, das war der große Rex Goodwin. Wow. An den Kampf mit Rex Goodwin beschworen die auswählenden verroten Drachen und vernichten den König der Unterwelt. Yusei erwachte an einem seltsamen Ort. Wo bin ich? Goodwin, bist du es wirklich du? Nicht nur ich. Hey Bruder, ich bin so froh, dich wiederzusehen. Fühlt sich wie eine Ewigkeit an. Sieht genau noch so aus wie als finsterer Auserwählter. Hätte man auch ändern können. Oh ja, das stimmt. Wo sind wir? Zwischen dem Licht und der Dunkelheit, Yusei, an einem Ort, an dem Frieden herrscht. Das haben wir nur dir zu verdanken. Die Freundschaft und Bindung mit anderen ist wirklich alles, worauf es im Leben ankommt. Pass auf dich auf, Yusei. Wenn ihr uns jetzt bitte entschuldigen wollt, mein Bruder und ich haben uns noch viel zu erzählen. Ja, und dann gehen sie, von dannen, für immer und ewig. Irgendwo ein Unsterblicher, Gotcha-Raska, haben wir auch nicht gesehen, glänzender Elf, den schon. Französisch-Twist. Ja, damit werden wir nächste Folge weitermachen. In der nächsten Staffel hier bei Yu-Gi-Oh!
5Ds, beziehungsweise beim Yu-Gi-Oh! 5Ds Arc im Spiel von Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Think Evolution. Ich sage in der Hinsicht vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.